Let him have it! Shit! Okay! Läuft nicht gut! Ich wollte das nicht! Ich wollte ihn bloß Erwürgen eigentlich Ich muss da weg Hat niemand gehört, right? Nicht gut! Tüte schließen, bitte! Wieso geht das nicht? Tüte schließen! Tüte schließen! Tüte schließen! Tüte schließen! Zimmer 200 Tüte schließen! Zimmer 101 Hellen Zimmer 205 106 muss gereinigt werden Okay Zimmer 208 Oder? Habe ich schon wieder vergessen Habe ich schon wieder vergessen 108 Tüte schließen! Habe ich ihn! 2-108 Habe ich ihn heute! 2-108 Habe ich ihn heute! 2-108 Michèle, bist du hier? Sieht nicht so aus? Nö. Auch hier nichts spannendes. Ja gut, das wäre ja eigentlich einfach, wenn man jetzt diesen Terminkalender nicht gesehen hätte. Leider ist es einfach doof, dass ich alles schon aufgemischt habe. Sonst gibt es echt nichts in den Räumen? Wie schade. Aber es sind schöne Räume. Schöne Zimmer. Ja. Holy moly. Zigarettenbilder. Gibt doch etwas. Was? Hätte ich jetzt... Wahrscheinlich nicht gefunden, wenn ich alles immer nicht besucht hätte. 208. 208. Vielleicht gibt es ja noch mehr. Zum Beispiel hier. Konkgewalt. Gangsters Monthly. Man muss echt eben doch alles durchsuchen. Das war die Badezimmer. 208. Ich komme gleich wieder. Erstmal das andere anschauen. 218. 508. 205. 308. 208. 208. 218. Munizio. Auch gut. Repetier-QW. Ist das hier etwa das Thema des Managers? Könnte gut sein. Okay, weiter nach oben geht's nicht. Na dann. Ah! Ah! Get out! Get the hell out! You, Michelle? What's it to you? Fellow named Sam is one of your regulars. Maybe there's a lot of guys named Sam. You know him. Works for Don Cigliari. Maybe you got him talking about our business from time to time, and maybe Don Morello offered you some money to spill what you heard. No, Sam, trust me. I don't say nothing. He knows that. Well, the Don's losing a lot of money because someone can't keep their mouth shut. I was just pumping cuffs with some of Morello's girls. I didn't mean nothing by it. Tell him I'm sorry. Tell him that I won't never open my mouth again. I know. I'm sorry. I'm so sorry. You scared then? Good. Don't you ever forget how it feels to be this scared, to know you're just one twitch away from a hole in the ground? Because if you ever show your face in this town again, they're going to find you with two in a head. Do you understand? Lucky for you, Sam's got a big heart. Get dressed and make tracks. This place is going to blow soon. Thank you. Just don't come back and we're square. I think it's a good decision. I think it's a good decision. Because only because it's a bit of a shit, it's not worth the death. Only other people have earned it. Der ist verdient. Der ist auch verdient haben. Gonna hang you out of the drum. Hau schon ab. Der Laden fliegt dir in die Luft. Mmh, lecker. Ich hab ein bisschen Hunger. Schrotflinte. Okay. Eh. Ich hab ihn. Ich hab ihn. Ich muss auch noch haben, warte. Das war's mit dem Manager. Sonst noch jemand? Okay, schon verschwindet endlich. Okay. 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 Ich brauche die Rottflinthebitte. Okay. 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 Nein, bitte. Nein, bitte. Hab ich da nicht gerade noch was gehört? Oh, shit. Fuck. I'm gonna die. Geh schon. Was ist das jetzt doof? Wer anders noch? Munition bitte? Ich bin fast tot. Okay, von oben kommt jemand. Ich bin tot. Was? Du bist in meinen Augen. Ja, hab ich gemacht. Nur noch zwei Schüsse. Okay, Nullschuss. Geh schon. Ist das hier der zweite Stück? Oh, Mann. Geh schon! Grab die reverberate. Geh schon! Reh schon, Leute! Shit! Alter! Wie knapp! Almost dead! Ich möchte mich hier noch kurz umschauen in dem Zimmer. Vielleicht gibt es ja hier auch noch irgendwas secret mässiges. Sieht aber nichts aus. Mir wäre es schlau, wenn ich den Revolver hier nehmen würde. Bei den Revolver wir benutzen. Hau schon ab. Sie haben nichts mehr verloren. Ich habe ihn! Over hier! Ich bin der Was denke ich? was meine Ich bin der Von Zimmer zu Zimmer. Oh shit! So, vor mir das Geld zum Verhängen ist weird. Really? Ich dachte, ich könnte jetzt da reinströmen und dann so rausschießen. Oh fuck. Schade. Fast hätte es geklappt, ohne zu stirben, durch die Mission zu kommen. Und all the rest are quite old-fashioned, where I had sometimes played chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling. But all complexions that I don't like, so hard to find, they seem impossible to score. So I dream of, to someday find that vintage love. We'll be right back.